Bolkent a Tizimbari erde, una schumangruas vodar prach, wo disantocco erde boda vuorta fin cadarlon nas, un böllante nidar a Sampiero. Voda vorta segma fin nidar in tal unas masteat stille, un'ona zoreda, hört ma o in aste, dar fluss von aste tal. Die Prache, diese Jahre, aspeale die Tag neerde, voluserne, is net gestörde aspehaut zotage, ma genützt voluserner. Da de fatte son de gest vil fanetschen, bo da hom get sessa il laut. Ma net le fanetschen, drin il Liber von Josef Bacher gehost die deutsche Sprachinsel Luzerne, geschrieben in die letzten Jahr von 1800, bo das Jahr 1905 is kent ausgedruckt Einsbrucke, ist da geschrieben, que diese Jahr etlane Gerte wo der Prache, sondern kein genutzt to aspe bijam vor die Goas und vor die Öme. Este in diese letzten Zeit die Provinz wo Tria der Pipe in Camor wo Luzerne hat auch gelegt ein Projekt zur auszurichten die alten Fanetschen wo der Prache machen Theo Rivans Basser und zur zurichten un Pesser in Steige wo Lonnes. Dieser Steige barzeo pinten no pin Steige von Schambinelo, behalten che die alten Fanetschen, wo der Camorus wieder no aussiege, bekämen zu haben wieder ein neues Leben. Este keber bidrum redante wo heutzutage und vom Festival von Hochen Lenter, wo das Kind gemacht a Slavrau. Perne und Slow Food, zwei Wörter, wo das ein Hertha mehr stark gepuntet und wo das so ein Bier auf die hohen Länder von Perne, die Natur und das gut Geesse gehen Hertha paneinander. Wo 3 Jahre arbeitende in die Länder wo Luzerne, Lavrau und Volgreit, die Comunità wo Slow Food von Simbachorpon, wo der geht so helfen in ganz Sektor wo der Agrikultur, wo der Hochebene, macht kennen Hertha mehr die Produkte, wo der unsere Erde und per diese die Firma, wo das sie machen. Un vordizza als Zinzane von Bimmat Ottobre als Lavrau in die Manifestation Terra Madre Salone del Gusto ist da kind hergerichtet da erste Edition von Marcavo un Hoch all'Inter, il mercato delle terre alte. È proprio il caso di dire che questa manifestazione è un po' proprio il raggiungimento di un obiettivo. Slow Food, la comunità Slow Food per lo sviluppo agroculturale degli Altipiani Cimbri si ritrova qui, diciamo, ed è un segno, ed è un segnale che essere comunità si può, ed è anche un obiettivo che noi spostiamo un po' più in là. Essere comunità si diventa, è importante questo, perché non possiamo pensare di continuare a rimanere isolati, anche considerando anche i tempi che stiamo vivendo, no? Sentirci uni accanto agli altri, solidali nel nostro lavoro, diciamo porta davvero un beneficio che poi è anche un beneficio interiore, è un beneficio che ti dà la motivazione per andare avanti. At Marca haben da genommen al bloß Firmen und Leute, die arbeiten in der Agrikultur von Horpon und die haben auch geheft so vorkova so eine Produkte pin gas. Ma was ist dieser Gas? Der Gas, gruppo acquisto solidale, ist eine Sorte wo Kluma Marca, wo da die Leute mancovan gerade die Produkte von Baquet oder von Firmen von Perne. So Türnas macht man sie inschreiben mit dem Gas Zimbach Horpon oder schreiben eine E-Mail zu slowfood@altipiani-cimbri @gmail.com oder rufen noi Nummer 327 71 209. Si sa Sachen, wo da gibt die Leute guas Giessa natural, gesund und frisch, und auch a Sachen, wo da hilft in Kluman Firme, in Baquet und in Agrikultur von Perna zu gehen würsnen. Un drin in gas sono da buon giunne Luzernare, numana vodises di Giulia vo Castellè, bodarbate tu lebe tazlavrou pisoi natura in vasetto, geschäfte boda vorkovs giessa gelekinöl un marmelade, un don daris di Valentina von Castellè, boda hinter soi haus az Luzerne, hat ogi heft sarbatap in pain zu macha hone. Ich habe gebildet Würtran die Tradition von der Familie und warum sa vor 100 Jahre mein Bisnono Sönsle habe ich die Peinas Luzerne. Una so wird aus dem ersten Monat von Jahr pine gonka tria zu machen Kurs, zu lernen amigele via matuat notstiana di Zanvihar und 3 Monate später im Maggio wo wird und ich die ersten 3
Familie. Este habarar sechse, za hongi marta schiar zinze kakile hone. Hone bodeskenki marta stianante hertas Luzern. Bromber bel netra nummer di pain boda kemen genutzt pesticidi oder andere Sachen dar boda tuan letz in pain machen se sterme und an lesen gern zu geriva sei in die Zera as pen hone. Un etwas ganz schwer vor die pai gar in tavo heute ist die Varroa. Vor schiar 40 jaar in die jaar dar Arzek von 1900 ist daher gerieft in Europa, wo der Asia die Zakluma Vichele, wo da Host Varroa, wo da se auch hint in Pain, marze dar Kronkan und an list marz sterm da ganz Familie. Un pendizza alle jars, wo drei vertat jar, mort ma kebar putzan di Pain. Spin moanen che ma mort nutzan Produkte wo da machen Wallen bi mehrere Varroa mage. Und so tuna dizza on nütz parlai Produkte, wo ma mage nützan in biologico. Bros beraten da rondre o, wo da so ein Stecher, ma wo da lesten tuanat net gut in Pain und gianaten so geriva in Hone, wo baressano. Est unsarne Pain so imporuatet vor in Bintar, bahan se gistrenzar, da so vor se is destrar bermense, und es las per se stille fin starbo da Kind, also kalonnes barten sa so in bidar stach und boruatet so macha in Hone wo Luzern. Vor 2 Wochen ist der Gericht die Delegation von der CDF und in der vorgonate Woche invece ist der Gericht die RAI. Bodessur che in Taz Luzern so abe zonem in Dokumentationszentrum Luzern una so unser Land to. Unser Land ist herta mera Protagonist in Television, a Sache boda sicher macht das stolz und hilft unser Tourismus und Wirtschaft. Die Delegation vorrei 3 vom Programm Tapirulan, wo da gezogen als Bosunta die 10 mindera Viertel morgas, hat gemacht diesen Servizio zur Zoreda, wo der Auslegung vom Dokumentationszentrum Luzern die Storgia vom Per, wo da barkemen gezogen an Sunta vom 25 vom Bimmat Ottobre die 10 mindera Viertel at Rai 3. In quel tage ist dazu erkennto a Luzern der Soprintendente di Beni Culturali vo der Provinz Votria, der Franco Marzatico, vo deskento abe che non pindisa trasmissione. Bargedenkanas che der Dokumentationszentrum Luzern is no offe fine a zarte vom 20 Monat Novembre. Der Kamon vu Luzern macht wissen che vor die Woche bo der Kind Bartarov soine, vor die Leute alle tan, vo menta fin am Vreita, vor die 10 morgas fin in Mittertage. Lieber in meldante se at nummer 064 789 7 ummas viere. Zu genaina mocht man net hom viever und mocht man stehen unter die Regel von Covid. Extra dizza der Vizebürgermeister Barson in Kamon Zoreda Pillaut, vo menta fin an sonsta, vor die uleve fin in Mittertage. Der Bürgermeister invece Barson in Kamon alle dimenta, ma Zoreda Pitimen mocht man so in gemeldet, hertario vanteo in nummer 064 789 7 ummas viere. Hat er sabe gewasst die App Immuni auf dem Smartphone, es ist das, der Rest zu tun. Es genommen gehen at die Play Store oder App Store Apple, suchen App Immuni und wo sehen was sie haben. Die App Immuni ist eine App gemacht vom Ministerium für die Gesundheit von Roma und ist gemacht dazu, zu machen bisschen die Leute, die haben gehabt zu tun oder so ein Nomp in einem Mensch, der krankt, wo Covid in der Liste wird getan. Als der Berat wirken so etwas, die App lautet und gibt ein Messaggio laut, könnte che si spesser a machen in test vor in Covid. Si spirte was habe die App Immuni und Brom as parstuan alle, gebara Hilfe in Institutionen so halta unter Kontroll die Situation von Covid. Boda as bebarbissen alle is kinschberer ta vorta. Biaro aspezimbarerde bel können allen Leute, die so schauen, zu stehen noch in Regeln zu halten in Covid. Also zu retten und zu schützen die unser Leute, das mehrste die Alten, die sollen die Burzen von unser Land. Und wo dieser Buch ist als ein Schimmern groß, wo Matteo von Castellet.